Despacito fragt Pete Smith, wer aus dem Team schnarcht am lautesten? Das kommt ganz drauf an. Wenn Bram gesoffen hat, würde ich sagen, könnte das gut Bram sein. Peter auch manchmal. Sepp auch. Christian auch. Die schnarchen alle. Aber ich glaube, wenn man aus dem Team, ja, wenn man mal das gesamte Team nimmt, dann würde ich sagen Domi. Der schnarcht am lautesten, die Drecksau. Ich schnarche nicht. Das ist echt angenehm. Also mich als Schlafpartner in irgendwelchen Zimmern zu haben, ich glaube, ja, ich habe man da ganz gerne. Ich bin der Meinung, dass Domi am lautesten schnarcht, und zwar mit Abstand. Also mit gewaltigem Abstand. Ja. Domi. Zählt Domi? Zweifel Domi. Ich weiß sonst nur von Sepp und der schnarcht nur manchmal. Wenn dann aber ordentlich, weil ich meistens neben Sepp liege im Urlaub. Aber deswegen habe ich den Vergleich nicht. Das ist eine gute Frage, weil immer wenn wir unterwegs sind, irgendwie auf LAN oder im Urlaub oder was auch immer, ja, also ich glaube, jeder von sich behauptet, er schnarcht nicht, ja, das ist ja schon mal die eine Sache, das ist schon mal gelogen. Peter und ich schnarchen jeweils, wenn wir getrunken haben, sonst eigentlich weniger, also dann trotzdem fast immer. Aber ich glaube, ich müsste jetzt mutmaßen, Bram schnarcht am lautesten. Ich glaube, Christian schnarcht gar nicht wirklich. Jay schnarcht auch manchmal. Aber ich glaube, Bram ist schon eher so häufiger. Vielleicht liegt das auch daran, weil Bram auch immer mal wieder ein Bierchen oder zwei trinkt. Ja. Domi.